Star News Es schien so, als würden die Wunden über den schmerzlichen Verlust von Sohn Jet nie wieder verheilen. Jetzt sehen wir zum ersten Mal Kelly Prestons Babybauch und ihr Lächeln verrät uns, dass sie wieder Glück empfinden kann. Mit ihrer Familie Daddy John und Tochter Ella fuhr sie zum Relaxen ein paar Tage ins sonnige Rio de Janeiro. Die ganze Zeit nur auf dem Balkon zu verbringen, hatte sie allerdings keine Lust und schlich sich für eine kleine Shoppingtour raus. Herrlich entspannt und mit wunderschönem strahlendem Gesicht ließ sie sich nachher noch geduldig von der Paparazzi-Schar fotografieren. Die Schwangerschaftshormone scheinen ihr sichtlich gut zu tun.